Ja, lieber Helmut, wir freuen uns besonders, dass du da bei uns heute in Dimloch bist. Du hast ja eine bewegte Geschichte auch bei unserem Verein Rapid Kapfenberg, seinerzeit Amateure Kapfenberg. Und wir bitten dich jetzt, dass du unsere Fans und unsere Zuschauer mal erzählst, wie du deine Zeit da in Dimloch erlebt hast und was für schöne Erlebnisse, dass du da in Dimloch gehabt hast. Ja, das war einmal, wenn du das nicht so gemacht hast, wie es mir gemacht hat, warst du der Außenseiter gewesen. Da waren so viele Buben, und wenn du nicht Fußball gespielt hättest, warst du alleine gewesen. Da warst du in den Wald gegangen, aber die anderen waren alle Fußball spielen gegangen. Und das war zuerst einmal die Höfe Fußball gespielt, einer die Fötenhäuser, einer Rollerhäuser. Gegen haben wir immer Rollerhäuser gegen Fötenhäuser, schöne Spieler gehabt. Und die ganzen fast, sind wir zum Verein gegangen, das gegründet worden ist. Da waren ein paar Sitzungen auch, die Großen, und wir waren in die Stadt. Wir haben geschaut, mit offenem Mund, und uns hat das interessiert. Wir waren dann erfreut, dass das so weit gekommen ist, dass wir einen Verein gehabt haben. Weil ich zum Beispiel war vorher schon mit Salzburg zusammen, bei KSV einmal um, da sind wir Hauptschule gegangen, und da wird immer in der Pause über Fußball geredet worden. Und da gehen wir mal Training, weil der Wurzel mal leicht aus. Und dann sind wir gegangen, sind wir Training gegangen, weil wir auch gewusst haben, dass am Wochenende für die was neu dazukommen, schon ein Match ist. Kein Bruck. Ja, wir haben trainiert, der Fischer-Baby war der Kapitän, der war der Jugendleiter. Ja, und nachher war der Bekanntgabe, wer am Samstag da ist, alle werden auf, nur den Namen kehren, das Salzburger nicht. Haben wir fragen können, wie spiele ich besser wie die? Da haben wir 6 Wochen trainieren, dann rennen wir weiter. Ja, das war's. Das erste Leil habe ich gefallen. Und umso schöner war es dann, dass da ein Verein gegründet worden ist. Erzähl uns ein bisschen vom Werdegang, so, wie du da die Zeit verbracht hast. Wir haben mehr in der Schule mehr am Sportverein gedacht, wie aufs Lernen. Aber der Vater war da übel gnädig, aber die Mutter, die war halt immer mit Steckerl hinter dem Ausspacken. Ja, und ich war Befürworter, meine Schwester und der Schwager, der was noch da die Tore gemacht hat. Ich mit zusammen, oder ich mit Herrn zusammen. Die waren auch auf meiner Seite, und die haben meine Eltern immer ein bisschen eingekratzt, dass ich meine Freizeit schön verbringen kann. Im ersten Jahr, wie wir aufgefragt haben, wie gesagt, ich glaube, das erste Match war Gusswerk, und da haben wir halt mit der Jugend die erste Mannschaft gespielt. Für die Jugend war ja nur die Frage, wie hoch gewinnen wir. Im Endeffekt haben wir noch nicht hoch gewinnen können, und die erste Mannschaft, die waren leider von unserer Warten aus, von der Jugendwarte, zu groß gerutscht, bei dem verloren. Und vorher, bevor wir die erste Meisterschaft gespielt gehabt haben, haben wir schon ein Freundschaftsspiel gehabt, die Jugend und die erste Mannschaft in St. Stephan ob Leopold. Als der Auswärtsfahrt gehabt, das hat der als Bersche viel besser gehabt wieder angespielt, weil du hast ja Bus fahren können, und mit der Gemeinschaft ist er ausgeritten. Ja, da haben wir da gespielt, und das war leider ein kleines Pech mit dem Bus, mit dem Bus im Bruckkasten, der große Unternehmer. Ja, der hat uns wahrscheinlich einen Klumpert geschickt, weil bevor wir ein Berg aufgefahren sind, hat er Wagen gestreckt. Die sind nicht da Rauch rausgekommen. Hat er gesagt, Burschen, ihr müsst zu Fuß aufgegangen. Alleine ist er nicht aufgekommen, und darum sind wir wieder zurückgestiegen. Ja, das war jetzt von der Zeit, und da gehen wir das zuerst von der Jetztzeit auf, vom Zuschlag. Da haben wir noch gespielt in der Meisterschaft, und es war bestimmt schon 2 Jahre später, etwa, oder 3 Jahre später. Aber da haben wir gespielt gegen den Zuschlag, gegen SV mit Zuschlag. Und da haben wir den damischen Damen gesagt, 2 Boxer, die waren da, solche Pakete und der Stier. Und der hat schon was da, der hat den Stürmer zugelassen, und dann ist der Ball aufgekommen. Und nachher habe ich die abbremst, habe ich aber nicht gegeben. Aber ich warte, da kommst du einmal auf den Zuschlag rauf. Ja, dann sind wir nicht mehr aufgekommen. Und da hat er sich revanchiert nachher. Da haben sie mit der Trauber weggetragen. Und der Lippmann Hans hat wieder einen Schutz gemacht, also unser Verein und den Jugendlichen. Und der hat die 20 Uhr kennt, das tust du dann nicht mehr. Weil sonst kriegst du es von mir jetzt da. Weil
Das Lippelo war auch schön. Ja, und bevor wir überhaupt zum Fußballspiel gekommen sind, haben wir mal den Platz immer richtig hermachen müssen. Da können wir heute noch, der Verein heute noch in KSV und in Urlaub bedanken, weil der Urlaub auf die Traktor und schon, haben wir auf die Reine gehabt, war das Große drauf, der Restelhalter, der war schon ganz offen, weil die Kammer, den Arsch mal gekitzelt hat. Die Tornetze hat die Jugend müssen, aber das auf und ab bauen müssen, aber das war aus lauter Begeisterung gar keine Arbeit nicht. Das war selbstverständlich, weil alle Tornetze kannst du spielen. Und der Rosenmeier, da haben wir bestimmt noch am meisten ein paar Mal schlecht gespielt, weil in den kurzen Rosen die kannst du gar nicht gelandet werden. Ja, das war's halt. Man trainiert, ist auch noch 3 Runden gelaufen mit Rosenmeier, Jack der Exit und der weitergemacht beim Training. Das war's halt. Herrlich, einfach herrlich. Nein, ich möchte schon sagen, großen Ganzen, nicht den großen Ganzen, das war ein Zusammenhalt für die ganze Jugend, für die Großen, für die Führungspersönlichkeiten. Der Obmann war ja der was der Vizebürgermeister war, der Schöberl. Nachher war ich der was der Stadtrat war, Oberamtsrat, der war der Chef für die Stadtwerke draußen. Der hat sich immer eingesetzt, wenn wir Kleinigkeiten braucht haben, oder manchmal größere Sachen, bis zu denen gegangen und der hat das durchgesetzt. Der Zechmann oder Kassen. Der hat den Demo Hans und den Gerd Fritz für die Stadtwerke untergebracht. Das ist jetzt so gegangen. Gut, das hat sich bei jeder Firma gegeben, oder den Vorteil haben wir gehabt, Rücken gehabt. In der Jugend, wie die Buben schon ein bisschen größer geworden sind, die war ganz gut. Die was nicht am Anfang waren, die hat jetzt noch gegangen, aber die haben auch eine schöne Erfolge gehabt. Da habe ich in Kittel gespielt, da hat sich auch was ereignet, was du heute lachst, früher hast du geärgert. Da hat der Bruder in anderen nicht gespielt, in der Kabine, weil er im Ball nicht angespielt hat. Machst das heute, kommt der Vater von den her und hast der Anzeige unten wahrscheinlich. Über Sportliche zu reden, vom ganzen Verein, solange ich dabei war, müssen wir im Großen und Ganzen zufrieden sein, weil wir waren für die Grazer Vereine, die haben uns gefürchtet. Wir haben uns auch respektiert, haben wir so gefürchtet haben unsere Vereine nicht, weil 2 Drittel waren gewonnen. Weil verloren haben wir immer gegen die was hinten waren, überhaupt daheim, bei den Heimspielen, haben wir gegen die verloren, die was hinten waren. Also waren wir wieder ein Lotterie gespielt. Gute Spieler haben wir auch zu anderen Vereinen verkauft. Kaufenlös auf Guttenbach. Oh, das ist mir jetzt vorhin noch was ein. Wie ich nachher noch mal interimsmäßig mit dem Meier Lehr zusammen 6 Jahre alt war, ist die Übertrittszeit gekommen. Und die Falscher und Interesse an Gäste war auch gehabt. Zum Lehrer, da hast du den Finger draußen. Wenn es kommen, sagt das mache ich. Ja, auf einmal hat es schon gleich, ja, treffen wir uns da unten. Ja, es geht nur. Wir müssen zufrieden sein, ihr müsst zufrieden sein. Ja, aber das war damals eine utopische Summe, was der Verein gezahlt hat. Der hat 30.000 Schilling gezahlt. 30.000 Schilling. Mir ist das wurscht, wir verlangen 30.000 Schilling für das ganze Jahr. Wir sehen, da müsste es in Hand weniger geben. Wir verlangen 30.000 Schilling, zahlt uns das. Und da hat er eingeschlagen drin. Das war ein Racker, ein Wieso. Ich komme oft mit Fleischerspielen zusammen. Das war ein guter Zug für uns. Kannst du vielleicht unsere Zuschauer einfach sagen, zu welcher Zeit genau du da warst, von den Jahreszahlen her, damit sie sich ein Bild machen können? Ja, ich hab bei der Vereinsgründung dabei gewesen. Nachher war ich aktiv. Wann war das, damit das alle hören? 1960. 59 ist der Verein gegründet worden und 60 sind die Meisterschaften losgegangen, also die Meisterschaft. Ich habe noch bis mit ein Teamlach gespielt, habe bei KSV zuerst noch gespielt, dann bei Königsberg, dann wieder ein Teamlach und nachher bin ich sesshaft geworden, von 77 Jahren weg. Und 10 Jahre später etwa habe ich dann das Ende. Teils aus Ärger auch, weil da wollte ich noch spielen, da war immer nur ein Satz, hat der Knesi gesagt zu mir, geh wenigstens einen Satz.
habe über 3 Jahre gespielt. Ich habe ein Jahr auch. Und auf einmal war es so, auf einmal hat er kein Interesse gehabt. Und Verbindung hat man immer gehabt, weil ich beim Konkurrenzverein war, bei der Jugend, haben wir immer wieder gegen den Stammverein gespielt. Ohne was zum Nachreden oder was anderes. Das war so. Ja. Sehr schön. Und da hat es auch nach dem Train, nach dem Match, war die Hitten immer voll. Wie der Salzburger da war, Kesselbauer, Heimat, Salzburger, Konigraber, das war der Kartentypler, das hat die Blätter am Tisch gelegt. Da habe ich mir angeschaut, das hat mich nicht interessiert. Das nächste Tag habe ich am Train gehabt, und hat jeder gewonnen? Ja, gewinnt immer jeder. Das ist, wenn wir in Herne waren, also Feldberg Oberferne, da haben wir privat gewohnt. Und bei der Einteilung hat der Jalic und der Stani hat es so gemacht, dass einer ein Klucker und einer was jetzt bei der Bayern-Battle war, Pläserei. Der Ausbrenner Werner. Das ist zusammengelaufen. Ja, und nachher einmal war ein Treffpunkt um 7 oder 8 Uhr davor schon. Alle waren da, nur der Ausbrenner Werner nicht. Hat schon jeder geschmunzelt. Der will ja gar nicht arm sein. Und das mit der Jalic oder der Steine gehört haben. Was ist da los? Was ist da los? Ich werde mich gleich erkundigen. In Herne haben wir 2 Matches gehabt. Bei uns waren ja auch die was halt immer gespielt haben. Und da haben wir bestimmt 20 Leute aus von der Jugend. Und da haben die gespielt. Die haben noch eine Damenmannschaft gespielt, eine Titelmannschaft. Ja. Vorspiel und wir nachher haben in die Ehrenmannschaft gespielt. In die andere Jugendmannschaft, das wir die Damenmannschaft und unsere Damenmannschaft. Wenn du so zurückdenkst, auch beim KSV, da hat es schon schöne Zeiten gegeben. Wenn ich auf das denke, weil wir immer die Abschlussfeier gehabt haben wir immer drinnen gehabt, an Berntaler gehört. Aber einmal haben sie eine Idee gehabt. Ja, gern, da mal Wettlaufen! Da habe ich wieder 3 gesagt. Da könnt ihr meinen Rucksack aufhauen. Und dann alle weg, einen lasse ich hinter mir. Und dann schon ein Buben mit dem Rucksack bestanden, nicht gleich. Und sagen, nein, alle auf einmal sind wir nicht gelaufen. Also war jetzt wenig Platz für. Und dann sagt er laufen. Hinter den Lappen, ja, schaust, dass er hinter mir los. Die Stadt ist also Kopftrainer. Und dann hat er eine Vogelhelle, von der letzten Kurve ist der Ausgang zu klein. Und das habe ich da ist einmal raus. Habe ich auch hinter mir lassen. Dann war sie gegangen und habe ich einen Pokal gekriegt. Die haben noch nichts gekriegt. Und einmal haben wir die Feier gehabt, hätten wir es gehabt. Aber da hat der Sieger gesagt, der Schweizer Vater, da hätte ich können wir die Feier nicht machen. Der ganze Verband hat irgendeine Feier. Das geht nicht. Ja, was machen wir? Was wir wenig geredet haben. Falls der Bergerbauer, der eine, der gespielt bei uns, gell? Auf. Habe ihn Ferl gefragt. Das ist selbstverständlich. Aber ich sage dir gleich, wie viele Leute da kommen. Da kommen 2,5 Mannschaften. Und nachher 2,5 Mannschaften, das sind 30 Leute in etwa. Und 25 Etoball. Das ist schon der Amtszeit wahrscheinlich. Aber das ist ein Geiz gegangen durch und durch. Ich bin nachher 10 Jahre nicht aufgegangen. Glaubst du, er hätte in der Burm ein Tüteneis gezahlt? Oder irgendwas anderes oder ein Möschel oder nichts. Nachher hat er ein Geschäft gemacht, weil nur die Kinder rein, die wachsen aber gut und das ist trocken worden. Heidenbauer. Ja. Und es hat 2 gegeben. Ben hat einer gehabt, der war ja giftig. Der hat das selten gespielt. Für die war am Anfang so, ich habe gleich meinen Abschluss gehabt. Da warst du früher richtig, bin erst richtig ins Frühjahr dran. Ja, und der, nach dem Training, den haben sie ihm angekostet, Benno, hast du Durst? Ja! Beißt der Maus die Schädel runter. Hat der Maus die Schädel runtergebissen und dann schon wieder Bier kriegst. Sensationell. Ja, das geht unter der große Abnormalität rein. Und du bist ja jetzt
oft gern gesehener Gast bei uns unten bei den Heimspielen. Vorwiegend zum Primetime-Termin, wie es in dem Lokal um 10:30 Uhr. Was fällt dir dazu ein? Was gefällt dir da besonders? Schon die Bunsen. Das war jetzt aber gegenüber früher. Früher hast du, wenn du 2 Gute gehabt hast, hast du auf die Partie gewonnen. Und heute, wenn du 2 Meter hast, kriegst du nichts mehr. So was viel ausgeglichener geworden. Und viel schneller. Ja. Wenn wir heute spielen werden, auch wenn wir das Alter haben mit der Spielweise nicht gehabt haben, hätte ich aber einen Abkauf gehabt, aber Zuschauer. Und das war halt damals so. Aber so was Ähnliches hat der Quarzka einmal gesagt, im Fernsehen müssen beim Spiel. Ich traue mir gar nicht zuschauen, wie ich ihn früher gespielt habe. Da war damals einer mit Abstand der Beste in Österreich. Sehr schön. Aber können wir zusammenfassen, du kommst nach wie vor gerne runter zu uns. Ja, so lange ich bleibe ich nachher. Und wenn ich nicht mehr kann, dann komme ich vielleicht mit Thomas mit Auto. Nein. Sehr schön. Und über so lange Lager die Daumen immer für die aufrechterhalten. Super. Heli, vielen, vielen Dank. Es war uns eine Freude, dass du da bei unserem Projekt mitgemacht hast. Dankeschön. Ich freue mich, dass du auf mich gedacht hast, dass es alte auch noch gibt. Ja, Das ist ganz wichtig für uns. Das ist ganz wichtig. Ja. Da in Zwatschka gibt es so Flughalter. Karl, ein Kunde.